Karateunterricht, wa? Sollen wir auch mal nehmen? Ja, aber hallo. sind Männer. Du bist schon... Ja, bitte. Ist heute etwa die Eröffnung? Sieht ganz so aus. Na super. Wenn ich Arno nicht allein zu fassen kriege, dann hat das überhaupt keinen Sinn. Witzig. Und was soll das? Du kannst mir nicht entkommen. Ich sehe jeden deiner Schritte, Kathi. Zeig mal. Du kannst mir nicht entkommen. Ich sehe jeden deiner Schritte, Kathi. Was soll das denn? Ich habe keine Ahnung. Hinten steht noch was. Wenn morgen um 12 Uhr dein Handy klingelt, bin ich es. Ich rate dir, meine Anweisung zu befolgen. Zeig mal. Kathi, ich glaube, du wirst erpresst. Warum soll ich sie denn nicht rausschmeißen? Steffi, ich bitte dich, halt dich zurück. Ich kümmere mich drum. Naja, wer von uns die beiden vor die Tür setzt, ist ja auch egal. Sind Sie auch in der Werbebranche tätig? Nein, in der Gastronomie. Erika? Hallo. Nina? Hi. Arno, du bist wirklich ein Glückspilz. Deine zukünftige wird immer attraktiver. Matthias, würdest du uns einen Augenblick allein lassen, bitte? Sicher. Mein Glas ist sowieso gerade leer. Ja. Wir wären nicht einfach hier so reingeplatzt. Ich wollte dich dringend sprechen und ich wusste nicht, dass heute Eröffnung ist. Für eine Aussprache ist jetzt wohl nicht der richtige Zeitpunkt. Neureuter hat uns mit Beschlag belegt. Wir sind nicht weggekommen, sonst wären wir schon längst gegangen. Ich verstehe. Also, Hallo, Erika. Barbara, schön, dich zu sehen. Ja, es ist mir unangenehm, dass ich dich so direkt fragen muss, aber Arno hat gerade erzählt, dass ihr euch getrennt habt. Ja, ich bin ausgezogen. Warum? Das kann ich dir hier nicht so genau erklären. Gehen wir woanders hin? Ja, natürlich. Ich muss nur schnell Christoph anrufen. Er musste weg. Er wartet sonst im Sitzen. Wir warten draußen. Ja. Weißt du, die Finanzierung steht immer noch auf wackeligen Füßen, weil Erika geht schon? ja. Noch ein Schluck Champagner? Gern. Die Person, die das geschrieben hat, muss dich kennen. Woher sonst soll sie deine Handynummer haben? Von der Auskunft. Du hast dich eintragen lassen? Ja, klasse. Dann kann es ja jeder sein. Gibt's vielleicht jemanden, der sich aus irgendeinem Grund an dir rächen will? Nein. Und wenn ich jemanden erpressen will, den ich kenne, dann rufe ich den nicht an. Schließlich erkennt man ja wohl die Stimme. Naja, die kann man verstellen oder verzerren. Ja, auch wieder wahr. Gibt es wirklich niemanden, der sowas machen könnte? Nein, ich habe auch keinem was getan. Vielleicht hat sich auch einfach nur irgendjemand einen blöden Scherz erlaubt. Deine Familie ist stinkreich. Wenn das kein Grund ist? Glaubst du, es geht um Geld? Möglicherweise. Auf jeden Fall ist der Typ, der das geschrieben hat, gefährlich. Sowas schreibt man nicht aus Langeweile. Und was soll ich jetzt bitte schön machen? Kathi, du musst den Brief deiner Mutter und deinem Stiefvater zeigen. Na, schon zurück? War Arnos Einweihungsparty so langweilig? Nein, nein, im Gegenteil, es war sehr reizend. Arnos Büroräume machen wirklich was her. Warum bist du denn schon wieder hier? Ich bin neugierig. Auf Clarissas Wohltätigkeitsauktion soll es hoch hergegangen sein, stimmt das? Ja, du hast recht. Es war in der Tat recht turbulent. Zuerst hat Clarissa behauptet, dass Charlie ihr Fälschungen verkaufen würde. Ein paar Minuten später sagte sie dann, es wäre alles nur ein Scherz gewesen. Und weiter? Nichts weiter. Sie hat die Bilder dann selbst gekauft. Für eine ziemlich hohe Summe. Interessant. Ich habe gehört, dass du mit Caroline und Charlie getuschelt hast. Steckt da mehr dahinter? Caroline und Charlie wollten Clarissa Fälschungen unterjubeln, um sie bloßzustellen. Also waren die Bilder doch gefälscht? Ja, nur leider hat Clarissa das bemerkt. Also wollte sie den Spieß umdrehen und ihrerseits Caroline und Charlie als Betrügerinnen outen. Und da hast du die beiden gewarnt? Genau.
Caroline und ich haben dann die Kopien gegen die Originale ausgetauscht. Es war eine ziemlich peinliche Angelegenheit für Clarissa. Die muss doch langsam an sich selbst zweifeln. Jetzt wird sie sogar schon von ihrer besten Freundin ausgetrickst. Ich muss sagen, es war recht amüsant, ja. Ja. Du hast also geholfen, Clarissas Pläne zu sabotieren. Wegen Caroline, nicht? Das war der eigentliche Grund, ja. Ja, das kann ich gut nachvollziehen. Aber wir haben uns vorgenommen, nichts mehr gegen Clarissa zu unternehmen. Halte dich daran, ja? Ich kenne die Abmachung, ja. Gut, ich verlasse mich auf dich. Du weißt, wie wichtig das für Barbara ist. Natürlich. Frau Rhein, du? Ja. Das ist wirklich eine Überraschung. Ändert das was an unserer Freundschaft? Aber ich bitte dich, wie kommst du denn darauf? Wenn du glücklich bist, dann freue ich mich für dich. Ich hatte gehofft, dass du so reagierst. Ich stoße selten auf so viel Verständnis. Ja, ich habe auch Geros Homosexualität akzeptiert. Was soll ich gegen eure Beziehung haben? Du, ich bin eine erwachsene Frau mit 2 erwachsenen Töchtern. Das ist schon was anderes. Und was sagen Millie und Steffi dazu? Millie hält zu mir, aber mit Steffi ist es schwierig. Arno scheint es ja ganz gut zu verkraften. Jedenfalls hat er vorher ganz ruhig von eurer Trennung erzählt. Ja, ich glaube, ich muss jetzt langsam gehen. Ich melde mich bei dir, ja? Ja, Wiedersehen. Schön, dass du mich verstehst. Ich bewundere sehr, wie eure Liebe lebt. Ja, Wiedersehen. Wiedersehen, Frau Rhein. Alles Gute. Ja. Tolle Frau. Ja. Das ist sie. Hast du den Hass in Steffis Blicken gesehen? Ja, Ich habe gedacht, die bricht gleich wieder einen Riesenkrach vom Zaun. es kam mir so vor, als hätte Arno sie zurückgehalten. Es liegt ihm auch daran, die Situation zu entspannen. Wir sollten gleich morgen mit ihm reden. Oh, mach das lieber alleine. Ich glaube, das macht es für Arno nur leichter. Vielleicht sehen wir uns bald mal wieder. Wiedersehen. Kommen Sie gut heim. Vielen Dank. Jetzt sag schon, warum warst du so nett zu Mama und Nina? Steffi, ich war nicht nett. Ich war höflich. Du hättest sie achtkantig rausschmeißen müssen. Meine privaten Probleme breite ich nicht vor allem meinen Geschäftspartnern aus. Mama ist es doch auch nicht peinlich, sich in aller Öffentlichkeit mit Nina zu präsentieren. Das ist Ihre Sache. Aber mit einem Eklat hättest du sie wenigstens unmöglich gemacht. Man kann sich auch trennen, ohne schmutzige Wäsche zu waschen. Ich will keinen Kleinkrieg, der nützt niemandem etwas. Meinst du wirklich, dass Mama so viel Fairness verdient? Ach, es ist sinnlos, immer nur an Vergeltung zu denken. Erika hat sich entschieden und Schluss damit. Wir müssen das respektieren. Du vielleicht. Und du solltest es auch tun, schon um deiner selbst willen. Du reibst dich nur auf. Das ist alles Mamas Schuld. Komm, Steffi. Du vermisst sie doch auch. Die kann mich mal. Na, hast du schon ein schönes Plätzchen für deine neuen Bilder gefunden? Mach dir mal keine Sorgen und spiel dich nicht so auf. Ohne Gregors Hilfe werd ihr aufgeflogen. Steinfeld? Was hat denn der damit zu tun? Tu nicht so, ich weiß Bescheid. Ich weiß nicht, wovon du redest. Genieß deinen Erfolg, solange du noch kannst. Es war dein letzter. Da habe ich so meine Zweifel. Sollen wir ausreiten? Gute Idee. Ach, guten Morgen, Clarissa. So freundlich heute? Ich wollte dir für deine Großzügigkeit bei der Wohltätigkeitsauktion gratulieren. 2 Millionen für die Baserols. Wirklich eine sehr noble Spende. Barbara, möchtest du mir nicht auch gratulieren? Oder vielleicht doch lieber deinem Stiefsohn? Für seine niedlichen Intrigen gegen mich. Kannst du mir erklären, was diese Anspielung soll? Hör nicht auf sie. Lass bitte deine Anspielungen. Es muss wirklich schrecklich für dich sein, dass du so gar keinen Einfluss auf deine Männer hast. Sie arbeiten weiter gegen mich und du merkst es nicht mal. Clarissa, es reicht, ja? Ich habe sowieso schon meine Zeit vertan. Schönen Tag noch. Stimmt das, was sie sagt? Kein Wort. Sie ist nur wütend wegen dieser Auktion. Dann waren diese Anschuldigungen aus der Luft gegriffen. Henning und ich, wir halten uns an das Versprechen. Kathi, hast du was auf dem Herzen? Nein, ich war nur am Was ist denn? Nichts, nein. Hattet ihr wieder Ärger mit Clarissa?
Ach, kann Jens denn nicht endlich mal in Ruhe lassen? Sie hat eben ihren Spaß daran. Du sollst sie auch nicht provozieren. Die Spitze mit den Bildern hättest du dir sparen können. Entschuldige, aber ich konnte es mir nicht verkneifen. Komm, wir ziehen uns um. Ja. Es wundert mich, dass Clarissa sie nicht sofort gefeuert hat. Noch braucht sie mich. Außerdem weiß ich ziemlich viel über ihre Geschäfte. Sie traut sich nicht, sie rauszuschmeißen? Offensichtlich nicht. Trotzdem wird meine Position langsam unhaltbar. Ich wäre ziemlich froh, wenn wir den Termin mit Frau Weltuna so schnell wie möglich hätten. Von mir aus können Sie das Treffen heute Mittag arrangieren. Die 1,5 Millionen liegen bereit. Damit wäre unsere Geschäftsbeziehung also auch heute schon beendet. Wenn Frau Weltunas Geheimnis ein wirklicher Knüller ist, dann ja. Davon gehe ich doch stark aus. Die Reaktion der Gräfin auf Sonja Weltunas plötzliches Erscheinen lässt keinen anderen Schluss zu. Mag sein, dass Frau Weltunas Informationen Clarissa in Bedrängnis bringen können. Aber Bedrängnis ist zu wenig. Frau von Anstetten würde niemals aus purer Freundschaft 10.000 Mark im Monat überweisen. Klingt unwahrscheinlich. Ich bin mir sicher, Sonja Weltuna weiß irgendetwas, das der Gräfin wirklich schaden kann. Das hoffe ich. Für Sie. Mensch, Kathi, du kannst nicht einfach verheimlichen, dass du erpresst wirst. Das ist nicht sowas wie eine schlechte Note oder so. Mann, ich will einfach keine Panik machen, bevor der Typ sich nicht meldet. Falls überhaupt jemand anruft. Du nimmst das null ernst. Tu ich wohl. Nein, tust du nicht. Der Erpresser hat uns gestern Nachmittag die ganze Zeit verfolgt. Was ist, wenn er plötzlich bei dir vor der Haustür steht? Sag es doch wenigstens deinem Stiefbruder. An Henning habe ich ja auch schon gedacht. Aber der hat selber Probleme. Liebeskummer. Und was ist mit Heino? Heino? Der wäre ja wirklich der Letzte, den ich um Hilfe bitten würde. Mensch, Kathi, ich habe keinen Bock, dass dir was passiert. Entweder du redest mit deinen Eltern oder ich tu's. Wollen wir nicht erst mal warten, ob überhaupt jemand anruft? Du bleibst doch den ganzen Tag bei mir, oder? Na klar. Aber bitte sag deiner Familie Bescheid, wenn sich der Erpresser melden sollte, okay? Tut mir leid, ging nicht schneller. Danke, dass du für mich eingesprungen bist. Kein Problem. Die Fruchtcocktails sind für die Leute da am Tisch. Alles klar. Hast du den Job jetzt gekriegt? Ja. Ja, dann kannst du mir nun ja auch erzählen, was es ist. Ach, nichts Besonderes. So, ihr zwei. Danke. Dankeschön. Jetzt spuck schon aus. Ist es wieder ein Walker-Job beim anderen Escort-Service? Quatsch. Telefonsex? Sehr witzig, Mann. Ja, wenn du so ein Geheimnis drum machst, dann kann es nichts Normales sein. Okay, bevor du weiter nervst. Ich habe einen Modelvertrag unterschrieben. Cool. Herzlichen Glückwunsch. Warum hast du es nicht gleich gesagt? Naja, weil der erste Job für einen Unterwäschekatalog ist. Toll, echt toll. Du baust mich ja wirklich auf. Entschuldige. Es ist doch nichts dabei, sich in Unterwäsche fotografieren zu lassen. Naja, kommt auf die Unterhosen an. Hör auf so zu grinsen. Die Agentur arbeitet seriös und ich kann endlich Geld verdienen. Ist ja schon gut, Heino. Wie bist du überhaupt darauf gekommen? Kathi wollte mich mal in der Firma bei ihrer Mutter unterbringen und da haben wir Probeaufnahmen gemacht. Sind die zufällig in dem Umschlag da? Zufällig ja. Kann ich mal sehen? Ich lache auch nicht. Na gut, schau rein. Nicht schlecht. Ich bin zwar kein Experte, aber ich würde sagen, du hast Talent. Ja, das haben die von der Agentur auch gesagt. Aber für die Modefirma von Kathis Mutter hat's nicht gereicht, ja? Doch, aber ich habe damals nicht gewusst, dass Kathi dahinter steckt. Als ich es dann herausgefunden habe, habe ich den Job natürlich abgesagt. Du warst mal wieder viel zu stolz. Ich will von Kathi einfach keine Kohle, klar? Ja, aber richtig modeln wäre doch ziemlich cool gewesen. Also ich glaube nach wie vor, dass Modeln ziemlich langweilig ist. Aber jetzt brauche ich einfach unbedingt das Geld. Verbinden Sie mich bitte mit Frau Weltuna. Ja, ich warte. Herr Steinfeld? Was ist? Es ist Besuch für die Gräfin da. Möchten Sie die Dame vielleicht empfangen? Wie lange wollen Sie mich denn noch im Flur rumstehen lassen? Ist schon gut, Bianca. Was führt Sie denn zu der Gräfin, Frau Weltuna?
Ich glaube kaum, dass Sie das etwas angeht. Wir hatten doch verabredet, dass ich mich bei Ihnen melde, sobald Herr von Anstetten das Geld beschafft hat. Hallo, meine Süße. Sonja. Das ist eine Überraschung. Danke, Gregor, Sie können gehen. Warum hältst du dich immer noch in Düsseldorf auf? Ist deine Residenz in Venedig überschwemmt? Wie schön du es hier hast. Wenn ich ein wenig mehr Geld hätte, dann könnte ich mir das auch leisten. Tja, dann wirst du wohl arbeiten müssen. Von mir bekommst du jedenfalls keinen Pfennig mehr als die 10.000. Das sagte ich bereits. Ich würde mir das noch mal überlegen. Das ist mein letztes Wort. Meine Liebe, du machst einen Fehler. Und wenn du nicht dicht hältst, kommst du keine müde Magd mehr. Wie du willst. Du hast deine Chance gehabt. Arno? Wirklich beeindruckend, was ihr aus dem Loft gemacht habt. Du bist doch nicht hergekommen, um mir das zu sagen. Danke, dass du uns gestern auf der Party so fair behandelt hast. Du kennst mich doch. Ich hasse es, private Geschichten öffentlich auszutragen. Und ich habe nicht die Absicht, mich an dir zu rächen. Das rechne ich dir auch hoch an. Wenn du das so ähnlich siehst wie ich, warum stößt du Steffi dann so vor den Kopf? Sie wollte sich mit dir versöhnen. Der Streit mit Steffi tut mir wirklich leid. Aber sie hat sich Nina gegenüber so unverschämt benommen, dass ich nicht anders kann. Deine Tochter hat mir das ganz anders erzählt. Arno, glaub mir. Dass Steffi sich mit mir versöhnt, ist mir wahnsinnig wichtig. Aber solange sie Nina weiter beleidigt, funktioniert das nicht. Steffi hat es nicht leicht, auch nicht mit sich selber. Sie braucht Zeit. Nina kann doch nichts dafür. Aber sie kriegt alles ab, allen Hass, alle Wut, allen Ärger. Aber ich habe mich doch für sie entschieden. Nina ist nicht die Einzige, die sich ungerecht behandelt fühlt. Ich weiß. Es ist für uns alle schwer. Aber wir müssen aufhören, uns ständig gegenseitig zu verletzen. Das bringt doch niemandem was, auch Steffi nicht. Also gut. Versuchen wir es. Einmal zu hören, dass ich nicht mehr ihre Tochter bin, reicht mir voll und ganz. Das hat sie bestimmt nicht so gemeint. Ach, und warum hat sie es dann gesagt? Sonnencreme. Steffi. Kommst du nur mit ins Schwimmbad oder nicht? Ja. Ja, dann pack deine Sachen und laber mich nicht wegen meiner Mutter voll. Tu doch nicht so cool. Eigentlich willst du dich doch mit ihr vertragen. Solange sie mit Nina zusammen ist, gibt's dafür keine Chance. Du kannst von Erika nicht verlangen, dass sie Nina für dich verlässt. Wenn ich ihr wichtiger wäre als Nina, dann wäre das für sie kein Problem. Aber wie du siehst, ist das nicht so. Und auf eine Mutter, der ich egal bin, kann ich verzichten. Wie kommt es, dass Frau Welthuner immer noch in Düsseldorf ist? Ich habe Ihnen noch erklärt, dass sie Ihren Aufenthalt im Hotel verlängert hat. Ich hatte Ihnen doch aufgetragen, das Problem zu lösen. Sie haben mir gesagt, ich soll Sie von den Van Anstettens fernhalten. Wo ist da der Unterschied? Gräfin, das ist doch... Ach, Fakt ist, Sie haben wieder mal versagt. Ich habe Ihnen Frau Welthuners Tagesabläufe lückenlos geliefert. Friseur, Maniküre, das interessiert mich nicht im Mindesten. Ich kann doch nichts dafür, wenn diese Dame sich fast ausschließlich um ihr Aussehen kümmert. Ach, es reicht. Ineffektive Leute kann ich nicht gebrauchen. Ich habe mich über alle Maßen engagiert. Wenn ich Sie nur an Nils Petersen erinnern darf. Ja, lange her. In letzter Zeit schaden Sie mir mehr, als Sie mir nutzen. Ich sollte Sie endlich der Polizei ausliefern. Wenn die von Ihrer Vergangenheit erfährt, bleiben Sie ewig im Gefängnis. Dann sehe ich mich allerdings gezwungen, ein paar interessante Details aus Ihrem bewegten Leben der Öffentlichkeit preiszugeben. Sie wollen mir drohen. Sie überschätzen sich. Geben Sie doch zu, Sie haben Angst, dass ich plaudern könnte. Sonst hätten Sie mich längst ans Messer geliefert. Sie können mir nicht das Mindeste nachweisen. Das gehen wir für einen Versuch an. Ich bin ja sehr verschwiegen. Ganz im Gegensatz zu einer anderen Person. Sonja Welthuners kleines Geheimnis könnte Ihnen sehr gefährlich werden. Was reden Sie für einen Unsinn? Sie brauchen mich. Irgendjemand muss ja die Drecksarbeit machen. Oder wollen Sie, dass Frau Welthuner ihr kleines Geheimnis den von Anstettens verrät? Hallo Henning. Hallo.
Hast du einen Termin? Ja, bei Avatex stellt sich jemand für die Stelle des Vertriebschefs vor. Also, guter Mann. Ja, er könnte was sein. Und sonst läuft alles gut bei Avatex? Alles bestens. Na, wenigstens das. Clarissa hat gestichelt gegen deine Zusammenarbeit mit Caroline und Charlie. Und Barbara ist natürlich wieder misstrauisch geworden. Ja, konntest du sie dann beruhigen? Ja, so halbwegs. Das freut mich. Clarissa hat behauptet, wir beide würden immer noch gegen sie arbeiten. Du kennst doch Clarissa. Ja, aber wie kommt sie auf solche Lügen? Naja, sie will provozieren, wie immer. In der Hoffnung, dass wir ihr eine Angriffsfläche bieten. Naja, das mag sein. Aber wenn wir stillhalten, dann geht ihre Rechnung nicht auf. Genau. Denn dann läuft sie ins Leere. Du entschuldigst mich? Natürlich. Schon 12:30 durch. Also langsam glaube ich wirklich, dass es nur ein blöder Gag war. Oder er ruft absichtlich später an, damit du noch nervöser wirst. Wenn der Brief wirklich ernst gemeint ist, dann ruft er auch zur richtigen Zeit an. Sonst bräuchte er doch gar keine anzugeben. Ich glaube trotzdem nicht, dass es ein blöder Witz war. Tja, scheint aber so. So. Und jetzt vergessen wir die ganze Sache. Gott sei Dank habe ich Christoph und Barbara noch nichts davon erzählt. Doch kein Witz? Ich gehe da nicht ran. Du musst rangehen, damit du weißt, was er will. Jetzt mach. Ja, okay. Kathi von Sterneck? Jackie. Hi. Und wie ist es gelaufen? Ja, eigentlich ganz gut. Arno hat von den ständigen Streitereien auch die Nase voll. Oh, das freut mich. Ja, vielleicht können wir doch noch ein halbwegs normales Verhältnis aufbauen. Ich hatte schon gestern das Gefühl, dass es Arno wichtig ist. Fehlt ein Stein vom Herzen. Nur mit Steffi hat er mir wenig Hoffnung gemacht. Sie sieht doch jeden Tag, wie Arno damit umgeht. Vielleicht nimmt sie sich ja endlich mal ein Beispiel an ihm. Schön wär's. Sag mal, was versteckst du da eigentlich hinter deinem Rücken? Nö. Nur eine kleine Überraschung. Du kannst es ja auch zeigen. Wie wär's denn mal mit einer netten Abwechslung? Hm? Und was hat das mit einem Kocher zu tun? Ein kleiner Campingausflug. Dass wir beide mal so ganz alleine sind? Mhm. Super. Ich hoffe sehr, dass Frau Veltunas Geheimnis die 1,5 Millionen wert ist. Machen Sie sich keine Sorgen. Entschuldigen Sie bitte die kleine Störung. Ein italienischer Gast hatte Schwierigkeit mit den Zimmermädchen. Ich musste übersetzen. Schon gut. Ich warte draußen, wenn Sie mich brauchen. Was darf ich Ihnen beim Roomservice bestellen? Gar nichts. Lassen Sie uns gleich zur Sache kommen. Was wissen Sie über Clarissa? Nicht so schnell. Erst möchte ich das Geld sehen. Natürlich. Sie brauchen nicht nachzuzählen. Es sind exakt 1,5 Millionen. Dann will ich Sie nicht länger auf die Folter spannen. Als Clarissa ihren Vater geheiratet hat, war sie noch nicht geschieden. Deswegen hat sie behauptet, ihr Mann Peter Kaufmann sei tot. Wie? Clarissa war nie rechtmäßig mit ihrem Vater verheiratet. Sie ist keine Gräfin von Anstetten.